Zu ihm bitte. So, was recht, die Herrschaften? Ja. Ja, danke, sehr gut war's. Darf's vielleicht noch was sein? Ein Kaffee oder ein Eis? Na, danke. Aber ich wär jetzt gern zahlen. Ganget das auch mit Karten? Ja, freilich. Was für eine Karte haben Sie denn? An Max. Aber Moment. Oh, zerfixe, das gibt's doch net eigentlich. Oh, Herrschaftszeiten, hey, schee langsam glaub ich's dann, hey. Mei, was suchst denn? Ja, jetzt hab ich mir extra drei billige Lesebrillen gekauft, damit ich gewiss immer eine find. Und jetzt sind se alle weg. Schee langsam glaub ich, ich werd deppert. Du hast das doch am Kopf. Danke, sehr nett. Aber ich, ach, geh. Soll er ruhig noch ein bissel suchen. Dann rührt er sich wenigstens einmal ein bissel. Ja, was machst denn du? Ja, Urlaub planen. Ah, wieder Italien, ha? Na, diesmal macht man wirklich Urlaub daheim. Bist du da sicher? Letztes Jahr hast du das ja auch nochmal anders überlegt, ha? Dies Jahr net. Du weißt aber schon, gell, wenn wir einen Urlaub daheim machen, dass ich da einiges unternehmen möchte. Alles vorbereitet. Sicher? Kunst, Kultur, Shoppen, Berge. Alles schon geplant. Ha, da bin ich aber jetzt einmal gespannt, was wir bei Kunst machen. Eine Brauereiführung, weil die zeigen uns nämlich eine ganze Kunst des Bierbrauens. Ist schon gebucht und ist fei hochinteressant. Und Kultur? Brauereiführung. Die züchten da ihre eigene Hefekultur. Ja, jetzt bin ich aber mal neugierig, wo du mit mir zum Shoppen hingehst. Ja, im Brauerei-Fanshop natürlich. Und Berge? Möchtest du sagen, dass wir jetzt anschließend an den Dötzenkopf aufgehen, oder was? Nein, Kanapee, Ostwand. Das wär der Urlaub nach meinem Geschmack. Nach deinem. Rudi, Rudi, wo bist denn du? Mei. Rudi, bist du da drin? Die Führung geht weiter. Ach, gell. Ja, das gibt's doch gar nicht. Sag einmal. Genau, und nachdem wir Braumeister tun wir unser Qualität testen. Was meinst? Ja, sehr aromatisch. Wirklich, also. Ja, sag einmal, ha, geht's noch? Ich such dich in der ganzen Brauerei, die Leute warten extra und er trinkt da in Ruhe sein Bier. Ja, aber ich hab gemeint, du bist unser neuer Mitarbeiter. Da hätt's eine schöne Freud mit dem. Rentner. Daheim keinen Finger rühren und einen ganzen Tag unterwegs. Aber den ganzen Tag unterwegs, einen Bierfahrer darf man suchen. Ein Bierfahrer? Da darf bei der Kundschaft nicht viel ankommen. So, und jetzt sofort. In 2 Minuten bist du bei der Führung, sonst kannst du mit dem Bierlaster heimfahren. Mit dem Bierlaster? Halt sofort! Du gehst jetzt auf den Stall mit. Obwohl mir das Grüne so gut steht. Servus. Servus, grüß dich. Ah, ich sag's dir, mein Ellenbogen. Und jedes Mal, wenn ich mit den Steckern geh. Du Rudi, da vorn müsste der Salm drin sein. Gib mir die einmal, bittschön. Aber das ist ja ein Pferdesalm. Ja und? Wenn's für Pferdl gut ist, kann's für mich nicht schlecht sein, oder? Irgendwo sind wir uns ja doch ähnlich. Ja, wenn man's aus dem richtigen Blickwinkel betrachtet, dann schon. Wie hast du jetzt das gemeint? Wie hast du jetzt das gemeint, ha? Ja, was denn? Du hast ja damit angefangen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.